O du, mein Österreich, wie musst du es machen? So musst du es machen. Jahrelang die Bauern aufhetzen, jahrelang auf Straßen und Plätzen Wien verfluchen, die rote Gefahr. Und kein Wort davon, wer es eigentlich war, der Österreich in den Kriegsturmel riss. Kein Wort von den Göttern der Finsternis, teuren Kirchenglockentumult. Wien, das Marxistische, Wien ist schuld. Wie musst du es machen? So musst du es machen. Den Proleten langsam den Weg verrammeln, alle die Jahre Waffen ansammeln, Heimwehr an Schlosskaminen geboren, Kulacken, die ihren Krieg verloren, von deutschen Faschisten unterstützt, von Pfaffen getrieben und ausgenutzt. Gegen den Wiener Wasserkopf erhebt sich ein Tiroler Kropf. Aus dunklen Quellen fließt Geld, das wird's schaffen, Übungen, Märsche und Waffen und Waffen. Wie musst du das machen? So musst du das machen. Die Verfassung auf den Müll, Marsch auf Wien, auf sie mit Gebrüll, Heimwehrdrohung ohne Zahl, aber immer legal, immer legal. Schlag die Juden tot, Österreich ist arisch, aber immer gesetzlich parlamentarisch. Vornernste Verhandlungen mit Seipel ade und im Hintergrund eine weiße Armee. So kann man dem Arbeiter alles rauben. Das sollten sich mal die Roten erlauben. Drohung mit Waffen, ein Heim, Arbeitsbund, Europa brüllte den Hals, ich wohne. Revolutionen erleben wir rings von rechts mit dem Vokabular von links. Und so sind die faschistisch verkleideten Massen Nachtportiers der besitzenden Klassen. Arm soll verwecken, aber reich, bleibt reich. Oh, du mein, oh, du mein Österreich.